Moin zu einer neuen Runde State of Survival mit eurem Plasma-Affen. Plasma, warum? Naja, weil wir uns heute mit einmal Plasma 11 bis 13 Upgrades beschäftigen, dann mit der neuen Forschung, wo es besonders um das Heilen, um die Musterung geht und natürlich um die neue Sondereinsatztruppen-Thematik. Auch da werden wir genauer drauf eingehen, deshalb ist das Video ein bisschen länger in Summe, aber ihr seht in den Kommentaren unten auch direkt die Unterteilung des Videos. Wenn ihr jetzt das Ganze, wie ihr auch im Video seht, Plasma 13 haben wollt, ist das Ganze tatsächlich relativ Plasma und noch Polyplasma intensiver, aber das zeige ich euch jetzt. Ich werde einmal auf die Thematik eingehen. Wir haben das HQ, wir haben das Krankenhaus, wir haben das Forschungslabor und die 3 Truppengebäude, auf die werden wir jetzt eingehen. Einmal detaillierter, damit ihr die Struktur versteht, wie teuer ist was eigentlich, und danach gehe ich nur noch auf die Gesamtkosten ein. Bei Plasma 11, wir haben pro Stufe, es gibt 5 Stufen für alle Upgrades und auch eine Unterscheidung. Die 5. Stufe ist genau gleich teuer. Plasma 11 Headquarter kostet jede Stufe 192 Plasma und 62 Poly. In Summe 960 Plasma und 310 von dem Poly. Dann bei den Truppengebäuden, die Kosten, die ihr jetzt seht, die müsst ihr jeweils rechnen, also das Ganze mal 3, beziehungsweise gleich zeige ich euch das in der Gesamtform. Jede Stufe kostet euch 64 Plasma und 24 Poly. Bedeutet, wenn ihr das Ganze auf eine neue Ebene bringen wollt, 320 Plasma und 120 Poly. Das Ganze müsst ihr aber 3-mal nehmen, weil ihr habt ja 3 Truppengebäude, kostet alles gleich viel. Und damit kostet der Gesamtupgrade auf P11 für Headquarter als auch Truppengebäude 1920 Plasma und 620 Polyplasma. Das ist eigentlich ganz schön teuer. Manche werden sagen, oh, das ist ja günstig. Das sind aber die, die seit Monaten eigentlich nichts anderes mehr tun, als Plasma und Polyplasma zu sparen. Kommen wir jetzt darauf, wenn ihr von 11 auf 12 gehen wollt. Kostet euch in Summe 1130 Plasma und 365 Poly. Bei den Truppengebäuden sind es 322 Plasma jeweils und 140 Poly. Das heißt, in Summe zahlt ihr für beides zusammen 2126 Plasma und 785 Poly. Bei 13 ist es so, dass ihr 1360 Plasma zahlt und 440 von dem Poly. Für die Truppengebäude sind es 450 Plasma und 165 Poly. Und dann sind wir in Summe bei 2710 Plasma und 935 Poly. Das ist das Ganze, wenn ihr alles hochrushen wollt, seid ihr bei diesen Gesamtkosten. Wenn ihr das Ganze natürlich komplett wissen wollt, das sind 6756 Plasma und 2390 Poly. Kommen wir jetzt zum Krankenhaus. Wenn ihr das von P11 bis P13 durchpushen wollt, dann seid ihr bei 210 Plasma und 15 Poly. Das Forschungslabor, naja, da haben wir bisher als HQ Level 30, beziehungsweise Level 30 war das höchste, was wir haben können. In Summe zahlen wir da jetzt 870 Plasma und 110 Poly, um das eben von Level 30 auf Level 43, beziehungsweise Plasma 13 zu bringen. Kommen wir nun zur Forschung, zur potenten Heilung. Da geht es einmal darum, dass wir schneller heilen können, das ist ein Teil davon. Dann, dass die Heilungskosten reduziert werden, dass wir mehr Krankenbetten verfügbar haben, dass das Musterungsbüro größer ist und dass die Musterungsrate, also die Duty Rate, die wir kennen, höher ist, als auch, dass die Truppen, die uns sofort in der Musterung wieder zur Verfügung gestellt werden, auch erhöht werden. Das Ganze hat natürlich Auswirkungen auf das Krankenhaus, auf das Enlistment, hat das auch direkt wieder Auswirkungen, aber wichtigste Info ist, ihr braucht dafür kein Plasma und auch kein Polyplasma, um diese Forschung voranzutreiben. Das ist eine ganz wichtige Info, da hatte ich viele Nachfragen, und die neue Krankenhauskapazität nach dem auf P13, nach der Forschung und Co. sind wir bei über 900.000, die da reinpassen, was schon mal ganz gut ist. Das hilft zumindest bei den 1-Stunden-Varianten, bei Start gegen Start unter anderem. Aber es hat natürlich auch weitere Auswirkungen auf die Musterung, denn bei der Musterung haben wir auf P13 mit der Forschung berücksichtigt mittlerweile 4 Millionen. Finde ich immer noch nicht genug, aber das ist jetzt erstmal die Neuerung. Das wäre schön gewesen, wenn wir das schon deutlich länger hätten, aber wir haben es so schon mal bekommen.
Jetzt der dritte Teil, da geht es nämlich um die Sondereinsatztruppen, das Triebwerk an der Stelle. Dann, ihr habt pro Truppengebäude 4 Slots davon und diese Slots bringen euch eben verschiedene Vorteile, je nachdem wie ihr die levelt. Sobald ihr die levelt, da gehe ich auch gleich noch kurz darauf ein und auch nochmal detaillierter in einem Videoguide dazu, aber das ist je nachdem. Bei Infanterie habe ich zum Beispiel besonders die Verteidigungs- und die Zustandswerte erhöht, bei dem Fahrer oder den Jägern die entsprechenden Tödlichkeit und Angriffswerte auf Level 2. So, da seht ihr jetzt auch diese Konvertierungsrate bzw. die Veredelung und es gibt 8-mal am Tag eine Chance, die refresht sich alle 3 Minuten, aber das ist dann halt auch limitiert. Die Chancen, die ihr bekommt, seht ihr, dass hier Level 2 ist natürlich geringer zu bekommen als Level 3 und dann gibt es nochmal ganz selten die Heldenschadensreduzierung oder Heldenschadenserhöhungsgeschichten. Das hilft euch auf jeden Fall dann am Ende des Tages. Und wenn ihr natürlich das Ganze verbessern wollt, ihr seht, ich habe leider Gottes aktuell nicht 3 von einem. Das heißt, wenn ihr 3-mal Level 1 von dem gleichen habt, könnt ihr das zu einem Level 2 ändern. Wenn ihr mal 1 komplett auf Level 3 gebracht habt, dann könnt ihr euch Bonuswerte raussuchen. Da empfehle ich ganz klar die unteren 4 Werte jeweils, nämlich die Heldenschaden bis hin zu Behemoth-Schadensreduzierung. Das sind natürlich die deutlich besseren Werte. Ihr habt davon viel mehr als von den generellen Stats wie Truppentödlichkeit, Truppenattacke und Co. Das kriegt ihr aber erst, wenn eines eurer Komponenten oder veredelten Teile für die Sondereinsatztruppenforschung im Endeffekt mindestens auf Level 3 ist. Dafür braucht ihr aber mindestens 3-mal Level 1 und danach mindestens 3-mal Level 2, damit ihr das Ganze bekommt. Und das seht ihr natürlich, ihr braucht immer 3 von dem jeweiligen vorherigen Level, um ein neues Level zu erhalten. Das soweit zu den ganzen Neuerungen, der jetzt kommt. Für manche ist es bereits jetzt schon da, seit heute. Für andere kommt das erst am Montag. Das als erster Überblick. Ich hoffe, ich konnte euch damit helfen und schreibt mir in die Kommentare, was ihr davon haltet.